Hallo meine Lieben, willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. In diesem Video zeige ich euch, wie ich diesen super leckeren und alkoholfreien Cocktail zubereite. Ihr braucht nicht viele Zutaten dafür und es geht super schnell. Die Mengenangaben reichen für 2 Gläser. Ihr braucht eine halbe Mango, 200 Gramm Ananas, ungefähr 2 Teelöffel Kokosflocken, etwas Wasser, 125 ml Apfelsaft, 125 ml Ananassaft. Zum Abmessen der Getränke braucht ihr später noch einen Messbecher und 125 ml Kokosmilch. Wie ihr seht, habe ich meine Mango und meine Ananas schon klein geschnitten. Und das Wasser benötigt ihr später, um die Glasränder einzutauchen, damit die Kokosflocken dran haften. So, ich fange jetzt direkt schon an, meine Ananas abzumessen. Davon braucht ihr, wie gesagt, 125 ml. Und davon gebe ich schon mal einen Teil zu der Kokosmilch. Dazu gebe ich noch meine Ananas und meine Mango. Das Ganze wird dann jetzt mit dem Pürierstab püriert. Jetzt kommt noch der Rest des Ananassaftes mit dazu. Jetzt messe ich mir noch meinen Apfelsaft ab. Wie gesagt, braucht ihr davon auch 125 ml und das gebe ich dann mit in meine Rührschüssel. Das Ganze püriere ich jetzt noch einmal kurz durch, damit sich der Apfelsaft mit den anderen Zutaten gut vermischt. Um die Gläser noch etwas schöner aussehen zu lassen, tunke ich jetzt den Glasrand einmal kurz ins Wasser und dann in die Kokosflocken. Thank you.
Nachdem dies erledigt ist, befülle ich jetzt meine Gläser. Ich gebe jetzt meine Strohhalme auch direkt mit dazu. So sehen meine zwei befüllten Gläser jetzt aus. Unten habe ich noch die Salis dazu gelegt, zur Deko. Sieht etwas schöner aus. Und für den Glasrand habe ich mir eine Mango, eine Ananas und nochmal eine Physalis zurechtgeschnitten. So sieht das Ganze dann auch nochmal etwas schöner aus. So, meine Lieben, hier habt ihr nochmal einen Serviervorschlag. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst mir doch gerne einen Kommentar, Like oder Abo da, darüber würde ich mich super doll freuen. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!